dann geht als erstes das rote Auge aus, das grüne an, kräftig bedient. Jetzt kommt. Gesegnet Samuel. Er hat mir warm gemacht. Aber wo bleibt denn Max? Sollte er wortbrüchig werden? Samuel, hilf. Ja, bam, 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 bam. Ja, bam, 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 bam. Ja, da, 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 Fernseher. Ja, da, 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 da. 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 Sechs, da, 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 da. Sieben, da, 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 da. Acht, da, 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 da. Neun, da, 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 zehn. Ja, da, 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 da,